Hallo ihr Lieben, heute stelle ich euch den Reiskocher von Cosori vor. Nach einer kurzen Vorstellung des Reiskochers zeige ich euch 3 Rezepte, die ich damit zubereitet habe. Wer direkt zum ersten Rezept springen will, kann auf 5 Minuten 46 Sekunden vorspulen. Zum Lieferumfang gehört dieser schöne Messbecher mit einer Maßskala. Der ist wichtig für den Reis. So ein Suppenlöffel, auch sehr schön, und ein Reislöffel. Und hier ist das Besondere, ich zeige es euch mal, den könnt ihr nämlich hinstellen, finde ich auch sehr praktisch. Dann gibt es ein tolles Rezeptbuch von Cosori dazu. Es beinhaltet 30 Rezepte und hat verschiedene Sprachen und der Aufbau ist auch ganz einfach gestaltet. Es kommt immer zuerst das Foto vom Rezept und dann kommen die verschiedenen Sprachen. Foto, verschiedene Sprachen. Also finde ich sehr gut gelungen. Dann gibt es natürlich eine Bedienungsanleitung und eine schnelle Bedienungsanleitung für wer nicht so viel lesen will, kann gleich loslegen. Und am wichtigsten natürlich die Warnhinweise. Ich empfehle euch natürlich, alle Warnhinweise und die Bedienung ordentlich durchzulesen, bevor ihr anfängt. Cosori hat sich hier wirklich Mühe gegeben und alles genau beschrieben. Zum Beispiel habt ihr auch eine genaue Beschreibung, wie ihr den Testdurchlauf machen müsst. Da der Multikocher einen Touchscreen hat, der jetzt natürlich aus ist, gibt es hier Kärtchen in allen Sprachen, die ihr euch einfach neben das Display stellen könnt. Jetzt stelle ich euch das Display vor. Mit Mode könnt ihr zwischen den 17 Programmen wechseln. Und das, was gerade angewählt ist, das blinkt. Und dann könnt ihr auf dem Spickzettel das deutsche Wort zum Englischen, was angezeigt wird, einfach ablesen. Jetzt wechsle ich mit Mode zwischen den verschiedenen Programmen. Und wenn ich das gewünschte Programm habe, was ich verwenden will, dann drücke ich einfach auf Start. So, dann kann ich natürlich wieder abbrechen und dann geht's weiter. Ich drücke wieder auf Mode und dann auf weißen Reis. Und dann könnt ihr oben zwischen Langkorn, Rundkorn oder Schnellkochen auswählen. Es blinkt wieder und zeigt euch auch die Kochzeit an. So, ihr seht das schon und dann könnt ihr einfach starten und dann würde es jetzt 50 Minuten kochen und auch was gerade gemacht wird, wird oben angezeigt wie Cooking. Das nächste wäre jetzt zum Beispiel Getreide, das hat auch wieder 3 verschiedene, Quinoa, Porridge oder gemischt und dann könntet ihr hier auch wieder auswählen. Oder warm halten gibt es auch noch die Funktion. Das geht bis zu 24 Stunden, was ich jetzt natürlich nicht machen würde, aber vielleicht sagen wir, wenn ihr mittags vorkocht für abends, kann man locker 5-6 Stunden warm halten. So, am besten spielt ihr einfach alles mal durchklicken und dann gewöhnt man sich super schnell dran. Ist wirklich sehr einfach, die Bedienung. Mit diesem Multikocher könnt ihr sogar einen Kuchen backen. Also ich finde es sehr praktisch, wenn ihr gerade zum Beispiel campen seid oder irgendwie im Urlaub unterwegs oder gerade eure Küche nicht zur Verfügung steht, dann könnt ihr mit diesem Gerät wirklich alles machen. Jetzt aber genug zur Bedienung, ich zeige euch mal den Reiskocher. Mit nur einem Knopfdruck öffnet sich der Reiskocher. Und dann seht ihr ihn schon in seiner vollen Pracht. Ihr könnt hier einfach an den Griffen den Edelstahl-Dampfgarer mit 3 Liter Fassungsvermögen herausnehmen. Ich zeige euch den mal. Und dann seht ihr schon den keramikbeschichteten Anti-Haft-Innentopf, den man auch einfach rausnehmen kann. Ich empfehle natürlich Handschuhe dafür, also Backhandschuhe versteht sich, Topflappen. Und er hat natürlich auch eine Skala, die das Befüllen sehr vereinfacht. Mit dem Entriegler hier oben in Orange tue ich den Innendeckel entnehmen und auf der Rückseite befindet sich die Dampfhaube. Wieder mit einem orangefarbenen Entriegler. Hier könnt ihr sich das angesammelte Wasser einfach entleeren
Und dann wieder zumachen und ganz einfach, hier sind Pfeile, die es zeigen, wieder einsetzen und verriegeln. Ich zeige es euch gleich nochmal. Alles ist immer orange, was zum Entriegeln und Verriegeln gemacht ist. Alle Oberflächen, die mit ihren Lebensmitteln in Berührung kommen, sind frei von BPA, PFOA und PFOS. Wichtig ist vielleicht noch, dass ihr das Gerät auf eine hitzebeständige Unterlage stellt und darauf achtet, dass drumherum auch Platz ist. Und hier, ganz wichtig, da kommt nämlich der heiße Dampf raus, bitte nichts drauflegen oder drüber fassen während des Kochvorgangs. Wir starten mit dem ersten Rezept und das ist Reis. Ich verwende 1 Teelöffel Salz, 1 Gemüsebrühwürfel und 2 Messbecher voll weißen Langkornreis. Wie in der Bedienungsanleitung beschrieben, habe ich hier den Reis befüllt im Messbecher und dann mit meinem Finger, ihr könnt auch ein Messer nehmen, den überschüssigen Reis abgestreift. So. Dann habe ich den Reis gewaschen unter kaltem fließendem Wasser, bis es wasserklar wurde und gebe den Reis dann in meinen Innentopf, den Brühwürfel und das Salz dazu. Dann schütte ich das Wasser auf bis zur Markierung für 2 Tassen Reis und gebe den Innentopf gleich in den Reiskocher. Einmal kurz umrühren. In meinem Fall habe ich nach 10 Minuten Kochvorgang auch nochmal umgerührt, weil ich einen Brühwürfel benutzt habe. Ihr könnt auch Pulver benutzen, da müsst ihr den Deckel gar nicht öffnen. Jetzt stelle ich das Gerät auf weißen Reis, Langkorn und koche es für 50 Minuten. Danach schaltet sich automatisch der Warmhaltevorgang ein. Die Hähnchenkeulen habe ich in der Cosori Heißluftfritteuse zubereitet. Und wenn ihr wissen wollt, wie ich das gemacht habe, verlinke ich euch jetzt rechts oben und unten in der Videobeschreibung das Rezept dazu. Hier habe ich 300 Gramm tiefgekühltes Buttergemüse und 50 Milliliter Wasser. Nun gebe ich beides einfach in den Multikocher. Hier habe ich nach der kurzen Aufwärmphase einmal umgerührt. Den Multikocher stelle ich nun auf Anbraten und ändere die Zeit auf 10 Minuten ab. Drücke Start und fertig. Und so könnt ihr eure Tiefkühlprodukte erwärmen und sicher sein, dass nichts am Topf kleben bleibt. Nun kommt das Rezept für Penne mit Tomaten und Basilikum, bei mir mit Petersilie, aus dem Rezeptbuch auf Seite 78. Hier habe ich mir das Rezeptbuch einfach daneben gestellt und nachgelesen. Ich habe nur Kleinigkeiten verändert, die ihr dann natürlich jetzt gleich sehen werdet. Den Innentopf befülle ich nun mit etwa 2,5 Liter Wasser bis zur Markierung 7 vom weißen Reis. Gebe dann noch etwas Salz hinzu und setze den Innentopf gleich in die Maschine ein. Da die Maschine bei mir noch warm ist, habe ich schon Ofenhandschuhe an, also nicht wundern. Ich schließe den Reiskocher, stelle den Modus auf Anbraten für 30 Minuten und drücke Start. Bei mir hat es in etwa 12 Minuten gedauert, dann hat das Wasser gekocht. Jetzt habe ich die Penne nach Anleitung gekocht. 2 Esslöffel Olivenöl, eine Dose 400 Gramm gehackte Tomaten, 200 Gramm passierte Tomaten, eine zerkleinerte Zwiebel und 4 zerpresste Knoblauchzehen, eine zerkleinerte Handvoll Petersilie, ein halber Teelöffel Salz, ein Viertel Teelöffel Pfeffer und 1 Teelöffel Basilikum, 60 Gramm Parmesan. Ich gebe das Olivenöl, die Zwiebeln und den Knoblauch in meinen Innentopf.
Nun stelle ich den Modus auf Anbraten und drücke auf Start. Da das Gerät einige Minuten vorheizt, habe ich hier nur 2 Minuten angebraten, statt die 5 Minuten wie im Rezeptbuch beschrieben. Nachdem ich kurz umgerührt habe, gebe ich die passierten Tomaten, die gestückelten Tomaten, die Gewürze und die Hälfte der Petersilie hinzu. Für weitere leckere Rezepte von mir schaut gerne in meiner Playlist vorbei. Diese und die Zutaten und weitere Informationen verlinke ich euch jetzt rechts oben und unten in der Videobeschreibung. Nachdem ich alles etwas verrührt habe, mache ich den Deckel wieder zu, stelle den Modus auf Soße, tue dann, jetzt habe ich mich verdrückt, auf 25 Minuten einstellen und drücke auf Start. Die Fuzzy Logic Technologie steuert hier die Temperatur des Kochprozesses. Deshalb habe ich den Deckel auch nicht geöffnet in den letzten 25 Minuten. Ich zeige euch jetzt einfach die Soße, sie duftet schon herrlich und gebe jetzt noch die Nudeln und den Parmesan dazu, kann jetzt auf warm halten stellen und sobald wir essen möchten, servieren. Weitere Informationen zu diesem Multitalent-Reiskocher verlinke ich euch auch unten in der Videobeschreibung. Schaut gerne vorbei. Vielen Dank fürs Zuschauen und wenn euch das Video gefallen hat, freue ich mich über einen Daumen nach oben und ein Abonnement. Bis zum nächsten Video.